Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zu Gangster Life, Grove Street 4 Life. Okay, wir kommen gerade wieder einen Anruf über, müssen den natürlich beantworten. What's up, Sweet? We got a problem. Some punk-ass base-head fool has been slanging to his Grove brothers. What? Who? Check this out. He's been buying shit over in Glen Park. He know the hood is talking, and he's hiding out with his new Ballas friends. Okay. Shit, man. How we gonna get to him? It's time for you to announce your return, CJ. You fuck up Glen Park, and that turncoat bitch-ass nigga's gonna lose nerve and make a break for it. Okay, I'ma come pick you up. Hell no. This is your gig, CJ. You need some stripes. Get over to Ammu-Nation and get a heater. Yeah. Man, I gotta get a couple pair of those. Alright, jetzt geht's eben ab in Ammu-Nation zum ersten Mal. Aber es ist so schön spät. Wir gehen zuerst mal zu der Bitch, wo wir haben. Nein, ich möchte euch einfach mal zeigen, was man so mit der Freundin kann machen kann. Es geht hure lang, bis man sie ins Bett bekommt. Und ich glaube, es gibt sogar irgendwelche Autos, die man darf brauchen, oder ja, genau, ich glaube, ihr Auto darf man dann brauchen und. Es gibt Vorteile gewisse, aber ich mache das eigentlich nicht. Hey, girl. Hey there. What's going on, baby? Let's get something to eat. That's what I like, a dominant woman. Choose between fast service and bar. Ja, sie will etwas essen und wow. Gangkrieg, jetzt gerade nicht, Leute. You a professional moron? Ich bin Just beschäftigt. gifted amateur. Und ich will mit ihr nicht unbedingt. This is great. Ah, das gefällt dir. Okay, ja, dann gehen wir rein. Eben, ich will mit ihr nicht unbedingt Fast Food essen und ich wollte sagen, ich achte mich auf ihre Reaktionen. Das heisst, wir gehen da in die Bar, haben eine gute Time, trinken aus der Flasche wie ein Gangster. Zu romantischer, ungangstriger Musik. Ich glaube sogar Rockstar Bier, hä? Cheers! That was fine ass food. Can you take me home, baby? Ja, Maybe you need sicher to kann ich take dich me to heimbringen. Liberty City. That's amazing. I don't wanna die Es yet. bewundert mich schon an der gesehen, wie die vorher um meinen Wagen herumgestanden sind und jetzt die voll am Chillen und voll cool. Straight Gangster. What's your problem? Und beim ersten We Date should hang frage ich sie out again nicht. soon. Bye, baby girl. Okay, bald wird sie nicht mehr können widerstehen. Mal schauen, vielleicht werden wir die gleich noch verbringen. Aber jetzt first Sweet. My car. Wow. Das ist mein Auto, hey! Blöd, meine Kugelsicherweste ist schon fast wieder kaputt. Wow. Autobahn. Also gut, komm. Geister fahren. Oh. Ah shit, die Mäuerchen habe ich vergessen. Ja. Weg von der Autobahn. Ich hasse es aus dem Haus. Ups, sorry Cop. Ich hasse Autobahn, aus muss wirklich weit fahren, dann bringt es etwas. Aber sonst schauen wir mal das Gewirr an. Bäh. Jetzt sind wir da wieder an einer dummen, dünnen Straße. Oder fahren wir zuerst zu den Cops? You wrecked my shit. Nein, jetzt gehen wir. Sweet, brother man. Ammu-Nation. Ich nehme lieber mal die Faust für, nicht, dass er sich bedroht fühlt. Ja genau, man kann Waffen und Munition da posten. Das ist der Glen Park, es ist Ballas Territory. Ist mal uns gsi. Der fährt auch gut um. He? Und jetzt müssen wir die gegnerische Gang kaputt schliessen, dass es uns gehört. Alright. Wenn wir ganz brauchen, sollen wir da reingehen. New weapon is available to buy. Alright, was hast du so? Ich will Body Armor. Wie teuer ist der? 200. Ja, Logo, nehmen wir den. Dann, was brauchen wir noch? Oh nein, falscher Knopf gedrückt. Ain't my business what you do with it. SMG. Yep, 2000. Perfect for killing, komm. Pure and simple. If the cops ask, you didn't get it here, okay? Nein, natürlich nicht. Es ist ja kein offizieller Laden oder Wars so. are coming, you hear? Wenn die Cops kommen, du hast es nicht da bekommen. Aber schaut mal das an. Es ist ja überhaupt nicht unauffällig. Ja gut, jetzt geht es wahrscheinlich um den Waffenschein und so. Ja. Jetzt seht ihr jetzt das grüne Männchen. Wow, Glück gehabt. Dort ist eben der Glen Park. Dort können wir jetzt herkommen. Ich gehe lieber raus. Und dann kann der Gangkrieg wirklich anfangen. Ah, genau. Ich kann euch das noch rasch zeigen. Ballas Territory is purple. Ah, okay, wir haben im Moment noch nicht mehr. Wieso kann ich da nicht umswitchen? Ah, Pfeiltaste. Okay. Jetzt sind wir da. Jetzt müssen wir einfach Gangmitglieder angreifen, bis es uns gehört. Die erste fahren wir da gerade. Alright, meine Maus ist wieder ausgestiegen. So, ich musste leider vom letzten Save machen, als das abgestürzt ist wegen dem Mausbug, ist noch nie gewesen. Die Maus geht einmal wieder. Und ich hoffe, jetzt kann man da ein bisschen Ballas aufmischen. Da. Wo sind wir? Wo sind wir? Kein Ballas. Ups. Ah, Drogendealer. Dich nehmen wir auch gerade. No poking. Stay cool. Reload! Also jetzt haben wir einen Gangkrieg provoziert. Jetzt kommen sie von überall dann. Wir müssen ein bisschen schauen. Ja, jetzt kommen sie von hinten. Where you are, dogs? Wo bleiben sie? Jetzt kommen sie gerade über den Hügel da. You wanna get blasted, fool? Ja, ich erwarte euch. Waiting for ya. Baseballschläger kommen jetzt. Yeah, erste Welle überstanden. That's cool. Ja, es sind glaube ich 3 Wellen oder so, wie mir ist. Ich bin mir nicht mehr sicher, ich habe es schon lange nicht mehr gemacht. Oh, die sind oben drauf auf der Brücke. Also nutzen wir die Zeit. Holen uns das Gebiet geht richtig zurück. Dort sind sie. Ja, huret euch am Boden. Natürlich. Oh oh. Second wave survived. You don't need it now. Jetzt würde ich sagen, switche ich mal auf Pistole. Das ist, ich hätte es zwar vorher schon sollen machen, aber ist jetzt egal. Jetzt ist es halt so. Okay. Ballas. What was you saying? Headshot. Taktische Rolle. Wow. Boah. Der ist fies. Yeah, man. Hood You is don't need us. This no more. Okay, das gehört jetzt mir und meiner Familie. Und auf dem Radar wird es grün sein. Seht ihr da, das ist schon der erste Grün, bin neben dem Baum, neben dem Grossen. Die werden da rumchillen. Genau. Und das Wichtigste, sagt es jetzt schon, es wird immer wieder angegriffen werden und man muss es verteidigen, sonst gehört es auf einmal den anderen. Das ist amigs recht mühsam. Weil je mehr Gebiet das man hat, desto mehr wird es angegriffen und das ist recht mühsam. Ziemlich unballig. Ja, es fängt an rot blinken und so. Wir kommen Geld über, Respekt und einfach, ja, Gangster halt, weißt du, was ich meine? Tenpenny set me up. Jetzt müssen wir den noch. Okay. Ain't that a surprise? I got a gun. Respekt. Alright, schau da, Ballas. Nein. Ihr Idioten. Hey, es ist nicht mehr euer Gebiet im Fall. Das habe ich gemerkt. Gesichters. You don't look like you need this no more. Ich habe leider einen gecatcht. Wow! Okay, schauen wir mal auf die Map, wie sie jetzt aussieht. Ja, seht ihr? Grove Street, das gehört uns. Und jetzt geht's eigentlich darum, dass wir alles zurückerobern, zwischendurch Missionen machen. Ich werde es so machen. Wir gehen jetzt nochmal zu der Lady, dann holen wir uns nochmal ein Gebiet und dann machen wir eine Mission. Je nachdem, wie die Zeit langt. Wow! Okay, Helikopter. Du bist rausgekumpelt, warum auch immer. Voll easy. Aber als erstes fahren wir den mal ins Auto. Nein, kann ich nicht will. Aber als erstes will ich gerne noch wieder eine kugelsichere Weste haben. Für das müssen wir leider zuerst Ammunition. Ich weiss nicht, was es sonst eine gibt. Das ist auch so etwas, man muss alles genau kennen. So, der ist zum Glück gerade da ums Eck. Oh, oder auch nicht, wenn man da wieder in die Gassen reinfährt. So. Ja, es langt. Weste rein noch. Ammunition! Ich finde es noch ein geiler Name. Und da müssen wir natürlich noch etwas frezen. Ja, man, gib mir Body Armor. Take it. Hold it. Ah, F ist so nicht Escape. There are cultists everywhere, friend. Hey, Ladies! Haben ihr ein bisschen Freude? Ah, wir könnten auch üben, unseren Skill erhöhen, aber ich tu meinen Skill lieber on the street erhöhen. Wisst, was ich meine? Gangster! Oh, das wäre ein schöner gewesen. Egal, wir nehmen das. Oh. Nein, wir nehmen das stylisch Movie. Ist okay. Tut's auch. Fantastic! You hit me. Ups. Ah! Was willst du? Was willst du? Hä? Hä? Ja, eben, gerade wollte sagen. Du willst ein bisschen schlägeln. Hä? Is this for me? Du bist mir rein. Oh, volle Balls. Du bist mir rein. Aber eigentlich habe ich ein anderes Auto wählen. Whatever. Jetzt haben wir ein grusiges Pinkes. Cops, alles okay für euch? Da kommt's ja. Hey, bist du rasch eine Runde gefahren? Ja. Yes, sie hat's nicht gemerkt. Okay, ciao West. Ich schalte nur ein, wenn ich wirklich Lust drauf habe. Look where you going! Ja, geht das jetzt schon? Ja. Weil früher oder später kann man Gangmitglieder ins Auto holen. Dann bietet sich natürlich an, dass man vier Türen nimmt. Dann hat man vier Gangmitglieder dabei. Es ist so cool. Und das Viertel tut meinen Augen weh, das muss unbedingt ändern. Ja, nehmen wir Gleis. Da hat es gerade so einen Pizzaladen. Ups, sorry. Oh, falsch. Ah, you asshole, my shit! Ja, habe ich auch gerade sagen, CJ. Oh, you asshole, my shit. He's so down for the hood, he ignore me. He's so down for the hood. Come Okay. on, just pick something. Ja. Gib mir das Grosses, bitte. Yeah, man. We're out of napkins. Und noch ein kleines hinten rein. Watch it, it's Yeah, hot. man. Das ist alles cool. Solltest mal dort hinten wieder putzen, es hat Flüge. Stop touching me, asshole. Hey, was? I ain't Was? serving you with that attitude. That's a farce of this. Ja, Give me gib mir that. das Geld, ey. Alles cool mit euch? Okay. Unglaublich, wird man einfach beschimpft da in dem Laden. Ich bin ein Gangster, ich weiss. Mit dem Geld können wir gerade umsprayen. Es war wahrscheinlich nicht ganz 100 gewesen, aber egal. My car! Es muss neu, fresh und super gut haben. Weil wir gehen jetzt zu unserer Lady und die findet es sicher auch geil, wenn wir mit einem richtigen Schlitten auftauchen. Oh, es ist eins weiter. Ups. Ja, I'm sorry, es ist meine neue Freundin. Ich weiss den Platz noch nicht so genau. Ah, sie ist nicht daheim. Okay, gut, dann gehen wir zum Swede. Oder zum C, zum Crash. Ah, Swede. Ich gebe immer Brüder den Vorzug. Da sehen wir, ist das Cash-Zeichen. Also das Gebiet hat jetzt $200 abgeworfen. Voll cool. Gerade wieder eine kugelsichere Weste. Oh man. Geh mal rasch saven. Schauen dann, was für Zeit das ist. Ist wahrscheinlich noch zu früh. Oder was hat's geheißen? 6 Uhr am Morgen? Ja, dann ist glaub cool. Why you disrespecting me? Ah, 9 Uhr. Okay, dann gehen wir gleich nochmal rasch zu der Girlfriend schauen, ob sie echt rum ist jetzt. Sonst gehen wir Gangkrieg anzetteln. Da. Wicked Man. Ja, man, jetzt ist da. Nein, jetzt ist sie wieder nicht mehr da. How you allowed to drive if you blind? Telling me to lose some weight. Alright. Jetzt verlieren wir wahrscheinlich unser schönes Auto, aber ist egal, wir holen das Gebiet da. Genau das da. Ups. That's just a damn shame. That's all you got? So. Laufen wir ein bisschen durch die Straße. Provozieren um. Roll him up. I got your back. Big balls. Oh. Ja, Steigt aus und rennt davon. Ey. Ah, da habe ich den Gang gestartet. Ja, ist ja You gut. enjoying yourself? Ist auch gut. Oh, da kommen sie schon. Da kommen sie schon. Da bin ich. Welcome to America. Welcome to America. Aha. Bist gleich du gewesen? Wir rennen zusammen. Ja, okay, sie haben mich wahrscheinlich nicht gesehen zuerst. Yeah, it's a gun. Oh, ich freue mich auf die AK. First Wave, okay. Give me the guns. Alright. You don't need this no more. Oh, das Auto kommt. Oh shit. Yeah, what you gonna do now, huh? Oh, und der hat gerade einen AK gehabt. Yep, schaut's an. Jetzt nimmt es neue Level 6. Oh, wow, crap. Reload, bastard! Oh, crap. Ja, jetzt wird es schon huere krass eben. Ich brauche zuerst meine Gangmitglieder, Mann. Was läuft? Ah, komm. In dem Fall hat das noch Zeit. Wir gehen zuerst nochmal zu der Lady. Ja. Deprimierend, aber so ist das Leben. Gib mir deine Waffe. I need a gun, man. So. Und wieso teuer kaufen, wenn man es von der Straße auflesen kann? Wasn't me. Roller Coaster. Lady? Yeah, she's here. Wanna go on a date with me? Hey there. Hey, lady. I'm hungry. Let's eat. No problem if that's what you want. Let's eat. Okay, probieren wir mal Pizza Quass. Mal schauen, ob sie es gerne hat. While we here, we should do a drive-by. Let's do it. What? What's your problem? Sie will Drive-by machen. Okay. Kannst du haben. Wenn wir irgendwelche Typen würden finden. Cruisen wir mal zurück, vielleicht sind ein paar gespawnt. Oh, da sehe ich ein Vato Loco-Zeichen. Alright. Ain't it great round here, CJ? Carl, I ain't just a cheap fling. Keep talking. CJ, my nails! Ah, gee. Oh. Yeah. It's alright. If you want to, I'm down. Nein, komm, wir gehen jetzt da essen, Lady. Romantisch mit einem Fast Food. Ah. Ah. Du bist nicht hübsch. Ja, yeah, schau mal, sie haben die Hand berührt. Lady, bist du schon mal im Polizeiauto rumgefahren? Yeah, this is really interesting. Hallo, hallo. Oh man. Steig ein, Frau! I got a clear shot on him. Danke. Wow. Oh, haarscharf gewesen. Hey. Du brauchst es, hä? Nervenkitzel, Lady. Ah, bringen wir sie zurück. Und wir probieren immer noch nicht reinzukommen, es hat noch Zeit. Es We hat should noch hang Zeit. out again soon. Bye, girl. Bald kann sie nicht mehr widerstehen. Schön. Ich sage, bis zum nächsten Mal. Peace, Cheese.